Oh mein Gott, mir sin sauschnell dra. Lul. Steh um, loss mich vorbei. Servus YouTube, mir spielen heit zum ersten Mal mit dem Controller Forza Horizon 4. Ihr seht jetzt da e Best-of draus, wie ich mich anstell, wie's wird. Mal schauen, ob da öfter was kommt. Wenn ihr Interesse habt, schaut bei mir im Stream vorbei auf Twitch/Matthew. Da mich narrisch freuen. Wird geil, also und viel Spaß mit dem Video. Wir starten. Oh, ich bin hyped. Was? Das sin 77 Gigabyte gewesen, wo ich runnergeladen hab. Und jetzt kommt mir der so, dass das irgendein Pack runnerladen. Was soll denn der Scheiß? 3:28 Uhr nachts. Hä? Du. Jetzt hab ich PlayStation eingeschaltet mit meinem Controller. 6,5 Stunden später. Was muss man da jetzt machen, bevor man zocken kann? Willkommen im Herbst, zu einem neuen Anfang für das Festival, das niemals endet. Bleibt dran, denn Horizon bleibt euch erhalten. Oh. Mein Controller geht nicht! Mal schauen, ob das Scuf geht. Scuf geht! Kauft euch alle einen Scuf. Scuf geht. Ja, moin. Ja, oh, lauf. Wo sin die? Das is e Ferrari. Wow, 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 shit. Da is e Schaf. Wieso rennt da e Schaf umeinander? Stell dir vor, du rennst voll in den Haufen rein. Bevor so e Schaf kaputt. Crazy is denn das? Alter, die Grafik is so geil. Oh Gott! Oh mein Gott! Alter, mega geiles Game. Ja, es bockt. Jetzt schauen wir mal. Ich bin voll hyped, Alter. Holy shit. Okay, auf Eis is nicht so nice. Steh um, lass mich vorbei. Boah, ideal überholt. Ah ja, Winter haben wir schon gesehen, bin ich nicht so gut. Frühling. Alter, wie geil. Gibt's da wirklich Jahreszeiten? Schön. Großer. Oh mein Gott, die Vorsicht, das is sau schwer. Ja, wo fliegen die? Wo fliegen die rum? Oh shit, Alter, was so geil, was so nebenbei abgeht, da fliegen. Vorstellung. Ich gebe mein Bestes. Sind alle da? Yep, alle da, Boss, und bereit. Super, okay. Ist Matthias hier? War das jetzt Zufall? Bleiben wir mal Deutschland treu, oder? Tät ich sagen. Bleiben wir mal Deutschland treu, oder? Nehmen wir Audi. Oder Chat, was sagt ihr? Ich nehm einfach Audi. Genau das hätte ich auch genommen. Warum, können wir ein andermal besprechen. Jetzt lassen wir dich erstmal losfahren. Jetzt ist dein individuelles Nummernschild dran. Na los, lass deiner Kreativität freien Lauf. Meth. Passt. Wir haben unser erstes Auto. Schön Audi. Könnt gerne Discord, YouTube und Instagram abchecken. Weil ich hab jetzt auch schon, weil ich hab die Spiel nicht kennt. Letzten Stream habt ihr mir's vorgeschlagen. Jetzt hätt ich, ich seh noch voll viel mit dem Lenkrad. Das war vielleicht schon interessant. Jetzt mal schauen, was die tun. Ich verkack. Hey! Komm runter! Arschloch. Wer bremst, verliert. Miep, miep. Gewonnen, oder? Was müssen wir jetzt machen? Oh, sorry. Nice. Oh mein Gott, wir sind sauschnell dran. Lul. Jetzt bauen wir gleich so einen Unfall, Chat. Dann scharf rechts abbiegen. Scharf rechts abbiegen. Sorry, Leute. Aber ja, okay. Es is a bissel wie Need for Speed, das is mir bewusst. Da bist du ja, der zukünftige Filmstar. Wohl kaum der versprochene Doppelgänger. Ist das dein Ernst? Sie könnten Zwillinge sein. Ah, wird schon reichen. Ich bin übrigens Mike Steele. Heute filmen wir eine Fluchtszene. Fahr rüber nach Broadway, wir haben da schon alles aufgebaut. Hoffentlich geht das nicht in die Hose. Oh shit! Haha, Bugatti fahren, jetzt geht's ab. Gib ihm! Geht schon besser wie mei Audi. Holy shit. Wow, auf der Straße bleiben. Das ist gutes Material. Nicht locker lassen. Wir sind noch nicht fertig. Jetzt zackig über den Hügel und wieder runter. Der Sprung kommt erst noch. Die Straße weiter vorne ist blockiert, also musst du querfeldein fahren. Da wird später noch was reingeschnitten. Ein abgestürztes Alien-Raumschiff oder so. So ein Scheiß. Der Bereich, in dem wir filmen, ist gekennzeichnet, okay? Fahr an die Startmarkierung, drück aufs Gas und bete. Oh mein Gott! Hey, Augen geradeaus! Ignorier die Kamera. Guck mal wie ein Held. Und damit haben wir's im Kasten. Alter. Glückwunsch. Du hast überlebt. 292 Meter. Ich geb den Leuten vom Casting deine Nummer. Die rufen an, wenn's noch einen Job gibt. So ein Scheiß. Geile Karre, Karre war geil, ja, ich glaub.